sehen, ziehen, ausziehen, aussehen. Du siehst, du siehst aus, du siehst verwirrt aus. Alles klar, wir werden mehr üben. Wie sieht das Mädchen hier aus? Er sieht, sie sieht aus. Sieht sie glücklich oder traurig aus? Sie sieht glücklich aus. Sieht sie gut aus oder sieht sie schlecht aus? Sie sieht gut aus. Mama, Papa, Schwester, du siehst aus, aussehen. Du siehst gut aus. Du siehst nicht so gut aus. Ich fühle mich ... ... gut ... ... schlecht. Es geht mir ... Wie fühlst du dich? Glücklich ... ... wütend ... ... traurig ... ... nervös ... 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